Ja, darüber will ich jetzt auch noch mal sprechen mit Dorothea Schopelius, für uns seit heute Morgen schon im Deutschen Bundestag auch unterwegs. Dorothea, nun kann man ja sagen, okay, um sich fit zu machen, programmatisch für die Bundestagswahl, mag das vielleicht sogar helfen, dass die grüne Jugend von der Fahne geht. Aber wie sieht es denn aus mit der langfristigen Zukunft der Partei? Bei den Grünen zeichnet sich gerade eine Zerreißprobe ab. Fundamentalisten versus Realos. Zu den Realos gehören zum Beispiel eher Franziska Brandner, die Staatssekretärin von Robert Habeck, die ja auch als mögliche Nachfolgerin für die Grünen-Spitze gehandelt wird. Und eben Robert Habeck selber, der Minister, der immer noch von der Kanzlerkandidatur träumt und sagt, dass sich dafür die Partei eher Richtung Mitte bewegen müsste. Zumindest so, dass die Bevölkerung das von außen so wahrnimmt. Denn gerade beim Thema Migration, da wird den Grünen von der Bevölkerung nicht mehr so viel Kompetenz zugestanden. Hier scheinen sie auch viele Wähler verloren zu haben. Migration sowieso ein Thema, was den Bundestag spaltet. Aber bei den Grünen geht es eben darum, sich einerseits auf den Kern zu besinnen, die Ökopartei, aus welchen Gründen sie sich mal gegründet hatte, und gleichzeitig eben auch mit den neuen Bewegungen jetzt mitzugehen. 2015, wir schaffen das, der Anfang der Flüchtlingsbewegung liegt jetzt eben auch schon ein bisschen zurück. Gar keine leichte Aufgabe, und der Mann, der das jetzt alles vielleicht hinter den Kulissen, aber auch auf der Bühne lösen soll, das ist Robert Habeck. Selber kann er nicht Vorsitzender werden, denn die Grünen, anders als zum Beispiel die FDP, die unterscheiden hier sehr stark, wer welche Rolle im Parlament, also welche Parteirolle man hat und welche Rolle man dann in der Partei hat, welche politische Rolle man hat und welche in der Partei, Verzeihung. Das heißt, er kann nicht der Vorsitzende werden, aber er kann eine Vertraute einsetzen, und das hat er ja vielleicht auch vor. Ja, kritische Stimmen hört man in diesen Tagen vermehrt, etwa nun auch vom Tübinger Oberbürgermeister von Boris Palmer. Der war ja lange Mitglied der Grünen, ist ja dann 2023 ausgetreten. Und auch er hat sich jetzt noch mal geäußert und gesagt, meine alte Partei hat im letzten Jahrzehnt geradezu eine feindliche Übernahme von innen erlebt. Viele Urgrüne wurden an den Rand gedrängt oder wie in meinem Fall mit Ausschlusskampagnen überzogen. Vordergründig ging es dabei um einzelne angeblich rassistische Äußerungen. Tatsächlich wollte die Woke-Bewegung die Grünen zu einer weiteren linken Partei umformen, die sie historisch nicht waren und für die es auch gar keinen Bedarf gibt. So Boris Palmer, wenn man das jetzt alles mal zusammennimmt, das riecht ja auch so ein bisschen danach, als würde sich bei den Grünen so viel neu sortieren, dass es da möglicherweise auch zu weiteren Spaltungen kommen könnte. Erinnert ja so ein bisschen an die Linke und das BSW. Das ist ein guter Vergleich, den du da ziehst, Marie, denn ich habe ja gerade Fundamentalisten und Realos angesprochen, und hier wird sich jetzt zeigen müssen, ob man einen goldenen Mittelpfad findet, auf dem man sich trifft und dann gemeinsam weitergehen kann und dann genau diese Neustrukturierung und diese neuen Wege, die man dem Wähler und auch der Basis aufzeigen möchte, dann überhaupt begehen kann, oder ob sich hier am Ende so tiefe Risse bilden, dass man sich gar nicht mehr zusammenfinden kann und sich wirklich spaltet. Interessant ist ja auch, dass die grüne Jugend, der Vorsitz der grünen Jugend, jetzt nicht nur zurücktritt, auch austreten will aus der Partei, eine neue linke Jugendverein gründen möchte, der nicht so wirklich was mit den Grundsätzen der Grünen zu tun hat. Wir dürfen immer nicht vergessen, die Grünen, die hatten als eine ihrer Grundthemen den Klimaschutz, die ökologischen Themen, und ist natürlich auch in dieser Koalition mit SPD und FDP auch in gewisse Rollen dann hineingezwängt worden, findet ihre Rolle aber auch nicht so richtig zwischen diesen beiden Parteien und hat darüber auch viel Identität verloren. Es ist wirklich, das sagt man so oft in der Politik, aber in diesem Falle stimmt es, ist eine wirklich spannende Zeit rund um die Grünen, da sie sich jetzt entscheiden müssen, welchen Weg sie nehmen und wie sie diese desaströsen Umfragewerte wieder in die Höhe bringen wollen. Das erste Mal seit 7 Jahren sind sie einstellig in der INSA-Umfrage unterwegs. Ja, und auch die Ampelpartner schauen natürlich mit Interesse da drauf. Man wiegelt ja so ein bisschen ab und sagt, ach, na ja, so viel Auswirkungen wird das auf uns nicht haben. Mal schauen, ob das stimmt. Dorothea, danke.